väterliche Stadt, ihr guten Geister alle, den Vätern geworden, also werd ich geführt und weile nicht mehr. Seht übrig von den andern allen die Königin, Thebes Herrn, welch eine gebührig leide von gebührigen Männern, die ich gefangen in Gottes Furcht bin. Überflüssiges zu tun ist sinnlos. Befehlen wir es nicht. Und wolltest du es nun noch tun, es wäre in deiner Hilfe Lust nicht. Nein, denke du, wie dir's gefällt. Doch ich's nicht, zum Schritt allein den Bürger im Aufstand tun, bin linkisch ich geboren. Nimm nur zum Vorwand dies, ich aber gehe ein Grab dem liebsten Bruder aufzuwerfen. Ich arme, oh wie fürchte ich für dich. Mir rate nicht, komm aus mit deinem Leben. Meinwegen, lass die Tat nur niemand hören, halt dich jetzt still, so kann ich mit dabei sein. Um mir schreien nur dies aus, ich hasse nur noch mehr dich. Schweigst du und sagst nicht dieses aus vor allem? Warm für die Kalten leidet deine Seele. Ich weiß, wem ich gefallen muss am meisten. Könntest du es, doch Untunliches versuchst du. Gewiss, kann ich es nicht, so muss ich's lassen. Gleich anfangs muss niemand Untunlichs jagen. Magst du so etwas sagen? Hass ich dich, hast doch dich der Gestorbene mit Recht. Lass aber mich und meinen Ehrenrat das Gewaltige leiden. Ich bin überall nicht so empfindsam, dass ich sollt unschönen Todes sterben.